Hallo und herzlich willkommen. In diesem Video zeige ich euch meine Highlights vom Emsradweg, den ich in 4 Tagen von Papenburg flussaufwärts bis zu den Emsquellen bei Hövelhof gefahren bin. Der Emsradweg bietet sowohl schöne Landschaften als auch nette kleine Orte, in denen man Pause machen oder übernachten kann, und er ist sehr einfach zu fahren. Ich bin an der Meierwerft in Papenburg gestartet, an der der Emsradweg direkt vorbeiführt, was für mich das erste Highlight des Emsradweges war. Zu sehen, wie die großen Kreuzfahrtschiffe gebaut werden, ist für mich immer wieder beeindruckend. Nicht weit von der Meierwerft entfernt liegt der Ort Papenburg. Mit seinen Kanälen, die sich durch den Stadtkern ziehen, und den darüber führenden Brücken hat es ein holländisches Flair, das man besonders an Markttagen erleben kann. Die in den Kanälen liegenden alten Schiffe erinnern an die Zeit, als Papenburg eine bedeutende Hafenstadt war. Zwischen Papenburg und Lingen teilt sich der Dortmund-Ems-Kanal teilweise das Bett mit der Ems. Der Emsradweg folgt zwar mehr dem Fluss als dem Kanal, kommt aber immer wieder an diesen zurück. Für mich war es sehr interessant, die Wasserbauwerke wie zum Beispiel die Schleusen und Staustufen besichtigen zu können. Aber das wirklich Schöne ist die Landschaft, die zwischen Auen, Feldern, Wiesen und Waldstücken wechselt. An den Orten Laten und Haaren führt der Weg eher vorbei. In Meppen lohnt sich aber ein Abstecher in die Altstadt. Hier kann man zum Beispiel gut übernachten oder einfach nur Pause machen, etwas essen, einen Kaffee trinken oder ein bisschen einkaufen. Hinter Meppen verlässt der Emsradweg dann den Kanal komplett und folgt der Ems, aber man sieht sie oft nicht und der Weg geht ab und zu an stärker befahrenen Straßen entlang, allerdings meistens auf separaten Radwegen. Hinter Lingen trennt sich die Ems nun endgültig vom Dortmund-Ems-Kanal und jetzt folgt einer der landschaftlich reizvollsten Abschnitte des Emsradweges. Hier sollte man sich wirklich Zeit nehmen, die Landschaft zu genießen. An Salzbergen führt der Weg vorbei. Oberhalb der Ems auf einem Hügel liegt die Altstadt von Rheine, deren Marktplatz auf jeden Fall einen Blick wert ist. Auch hier kann man wieder übernachten, eine Pause machen und etwas essen oder Kaffee trinken. Von hier führt der Weg weiter durch die Emsauen, vorbei an Emstetten und Greven, bis die Ems dann ein letztes Mal auf den Dortmund-Ems-Kanal trifft, bevor sie ihre eigenen Wege gehen. Der Kanal wird hier über den Fluss geführt und der Emsradweg geht über die alte Kanalüberführung aus den 1890er Jahren. Nicht direkt am Emsradweg, aber nicht weit davon entfernt liegt die Stadt Münster. Der Abstecher dorthin lohnt sich auf jeden Fall. Einmal über den Prinzipalmarkt schlendern und auf den Spuren von Wilsberg und den Tatortkommissaren wandeln ist ein absolutes Muss. Es gibt so viel zu sehen, dass es sich anbietet, in Münster zu übernachten, damit man sich die Stadt in Ruhe ansehen kann. Ich verlinke euch ein Video mit einem Stadtrundgang mit all seinen Sehenswürdigkeiten rechts oben in der Ecke. Nach der Kanalüberquerung führt der Emsradweg weiter durch die Emsauen, vorbei an Haus Langen und erreicht dann den kleinen Wallfahrtsort Telchte. Zentrum des Geschehens ist die Marienkapelle mit dem Gnadenbild und der kleine, aber feine Marktplatz lädt zu einer Pause ein. Es geht weiter an der Ems entlang und nach wenigen Kilometern folgt Warendorf mit seinem reizvollen Altstadtkern. Auch hier lädt der Marktplatz zu einer Pause ein und es gibt Übernachtungsmöglichkeiten. Der Emsradweg folgt dann weiter der Ems durch die schöne Kulturlandschaft, mal am linken, mal am rechten Ufer. Man sieht sie eigentlich nur, wenn man sie überquert. Es geht vorbei an Hasewinkel, wo die Firma Klaas Mähdrescher baut. Die Ems knickt dann nach Süden ab und man erreicht Reda-Wiedenbrück. Wenn man nicht aufpasst und einfach dem offiziellen Weg folgt, fährt man an dem Schloss Reda und dem Schlosspark leicht vorbei, aber ein Abstecher dorthin lohnt sich. Es geht dann weiter durch den Flora Westphalica Park in Richtung Wiedenbrück und auch hier muss man aufpassen, dass man die reizvolle Altstadt nicht verpasst, die vom Emsradweg in einem großen Bogen umgangen wird. Die letzte interessante Stadt vor den Emsquellen ist dann Riedberg mit seiner reizvollen Altstadt. Der Weg führt erst an der Umflut entlang und geht dann mitten durch den Kern und auch hier kann man wieder herrlich pausieren. Die Ems wird jetzt immer schmaler, man sieht sie immer seltener und die Landschaft wird immer ländlicher.
Felder, Wiesen, Wälder und Flussabschnitte wechseln sich ab. Das letzte Highlight sind dann die Emsquellen selber, die in einem Waldstück kurz vor der Senne bei Hövelhof liegen. Oberhalb der Quellen befindet sich eine Aussichtsplattform und unten kommt dann das Wasser aus dem Hang. Eine Markierung zeigt den besten Platz für ein Selfie. Startet man die Tour hier, kann man sich gar nicht vorstellen, dass aus diesem Bach einmal ein Fluss werden soll. Das waren meine 10 Highlights des Emsradweges, der mir sehr gut gefallen hat. Wenn ich den einen oder anderen Höhepunkt vergessen haben sollte, schreib es mir bitte in die Kommentare. Ich habe von meiner Tour an jedem Reisetag Videos gedreht, in denen du die hier gezeigten Highlights und noch vieles mehr ausführlich sehen kannst. Die entsprechende Playlist verlinke ich jetzt rechts oben in der Ecke. Ich bin dann von den Emsquellen über den Teutoburger Wald gefahren und habe am Hermannsdenkmal die Römer-Lippe-Route gestartet. Wenn du das nicht verpassen willst, abonniere den Kanal und schalte auch das nächste Mal wieder ein, wenn es heißt: Ich kam, ich sah, ich filmte. Tschüss!